Psst, psst. Was denn? Die! Nicht schießen, das sind unsere Jungs! Hallo. Captain Whittaker, SAS, Einheit Bravo 6. Was machen Sie hier? Schön, Sie zu sehen, Einheit. Wir haben uns in diesem Nebel verirrt. Sie haben Glück, dass Sie uns treffen. Ein Stückchen weiter liegt ein japanischer Bunker. Wir greifen ihn an. Leider haben wir einige Leute verloren und könnten Hilfe gebrauchen. Könnten Sie uns helfen? Deshalb sind wir hier. Mir nach. Unser Lager ist ganz in der Nähe. Die Japaner haben uns noch nicht bemerkt. Warten Sie kurz, ich spreche mit dem Kommandanten. Sir, das sind unsere SAS-Kollegen. Wir haben sie im Nebel gefunden. Was tun die hier? Ich habe ihnen vom Bunker erzählt und sie machen beim Angriff mit, Sir. Hervorragend. Jetzt los, bevor sich der Nebel lichtet. Los jetzt, wir greifen an! Gut, jetzt geht's ab. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Wir müssen den Berg einnehmen. Da ist nämlich oben drauf ein Bunker von den Japanern. Und da müssen wir jetzt irgendwie heilaufe kommen. Kommen die uns vor? Ja, die sind da. Feind in Sicht! Oh, oh, oh. Oh, unsere Leit sind schon tot. Das ist nicht gut. Die starten wir nochmal nei. So. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Das ist nämlich nicht gut, wenn die schon jetzt kaputt sind. Weil oben erwartet uns noch schlimmere Sachen. Feind gesichtet! Wir müssen da irgendwie heil durchkommen. Durchs Artilleriefeuer. Er ist weg! So, vorwärts. Feind in Sicht! Sichtkontakt! Wo? Er ist tot. So, gleich mal speichern. Weiter geht's. Da sind sie! Er ist tot. Feind gesichtet! Er ist weg! Feindkontakt! Getroffen! So, wir brauchen einen Kühlschrank. Da sind sie! Er ist tot! Feind in Sicht! Da sind sie! Er ist tot. Noch einer, wo ist der? Irgendwo da vorne. Ich hab ihn getroffen! Gott sei Dank. Da nochmal speichern. Ich sehe sie. Das sind Verbündete. Oh, oh, oh. Geh weg. Wir stehen unter Beschuss! Ach, das schaffen wir nicht. Einer ist schon tot. Vielleicht schleichen wir uns da von rechts auf. Ich sehe sie! Weil da vorne ist Feind in Sicht! Genau das MG-Feuer. Feind gesichtet! Oh, uns hat's schon wieder erwischt. Erreiche keinen Schritt weiter. Ja, die sind ja schon wieder fast. Ja, der Hügel, der ist kompliziert. Feind in Sicht. Weil die aus allen Rohren schießen. Feind getötet! Und die schleichen aa so langsam rum. Wundert's. In meiner Schusslinie! Ich hab ihn getroffen! Wo ist denn eigentlich der zweite? Jetzt schalte mer mal um auf Harris. Der marschiert nämlich da unten rum. Gut. Folgt mir! Gut, jetzt sind wir wieder beisamm. Und jetzt probieren wir mal, dass wir da uffiekommen. Ich sehe sie. Ich seh nix. Getroffen. Sichtkontakt. Da ist halt eine da. Ich gehe keinen Schritt weiter. Das ist furchtbar. Furchtbar. Gut. Hier bleiben. Keinen Schritt weiter. Ich schau mal da oben drauf, ja. Feind gesichtet! Oh, Scheiße. Folgt mir! Los noch. Müssen wir dort irgendwo einen Eingang finden. Ich sehe eine. Er ist tot. Feind in Sicht! Verbündeter! In Deckung! Feind im Anmarsch! Keine Munition mehr. Gut. Wo ist der Eingang? Feind in Sicht! Da ist der Deckel. Das war nicht gut. Feindkontakt! Gut. Das hat nicht so hingehaut. Folgen! Okay. Okay. Ich gehe keinen Schritt weiter. Ich sehe sie. Feind getötet! Er ist weg. Feind! Da drüben sind. Wieder nix. Folgt mir! Okay. Klar doch. Ich gehe keinen Schritt weiter. Sichtkontakt! Feind getötet! Er ist weg. Einheit! Er ist weg. Können wir da speichern? Ohne dass wir abgeknallt werden. Wir müssen unbedingt da schnell rein. Feind gesichtet! Getötet! Kontakt! Ist weg! So, wo is der Pilot da drüben? Ah! Die Brigg! Feind! Getroffen! Noch einer? Gut. Vor uns is einer. Feindkontakt! Fast erwischt. Ist weg. Da is schon ein Loch im Kopf. Gut, nochmal.